Erinnerung. Der Abend kam, die Schatten fielen. Rings an den Fenstern ward es hell. Die Kleine, müd vom Lauf und Spielen, lag mir am Fuß im Bärenfell. Die nackten Beinchen hochgezogen, hielt sie in kleiner Hand den Stift und füllte meinen schönsten Bogen mit Häkchen einer Runenschrift. Rings war's so still wie zum Gebete. Der Ems'ge Stift nur raschelt leis. Es schrieb kein Dichter und Prophete sein Weisheitsbuch mit größerem Fleiß. Da plötzlich, schmeichelnd, mit den lieben Äuglein mein Kindchen zu mir schlich. »Weißt du, Papa, was ich geschrieben?« »Ein Briefchen?« »Ja, an wen?« »An dich!« »Goldkind, an mich? Was steht darinnen? Der Abend macht die Augen trüb.« Und sie, nach lächelndem Besinnen, »dass ich dich lieb hab, furchtbar lieb.« Es floss ein letzter Sonnenschimmer ums Köpfchen ihr mit goldenem Hauch. »Das schreibst du mir im selben Zimmer? Sag's mir doch laut, dann weiß ich's auch.« Da sah mich an das kleine Wesen und reicht das Blatt mir lächelnd hin. »Behalt's, Papa, dann kannst du's lesen, wenn ich mal nicht im Zimmer bin.« O bitteres Wort aus lieben Zeiten, dass du der Sehnsucht Flügel leist. Es schlug die Stunde längst zum Scheiden, und dieses Zimmer ist verwaist. Von deinem Jauchzen, deinem Lieben, von all dem, was sich nie vergisst, ist nur ein Blatt zurückgeblieben, das wirr und kraus bekritzelt ist.